Lieber Götz Wittneben, dies ist mein Dankeschön an dich. Du hast nicht nur mein Leben berührt, sondern das Leben so vieler anderer, so viele Herzen geöffnet, immer ein offenes Ohr gehabt. Und als ich gestern dein Danke-Lied an das Leben gehört habe, hat mich das so tief im Herzen berührt. Und als ich heute morgen wach wurde, hatte ich die Melodie im Kopf und ich setzte mich ans Piano und habe die Melodie gespielt. Es ist ein bisschen abgeändert, aber ich widme diese kleine Version dir, lieber Götz, und dein Wirken in der Welt. Und ich spüre ganz, ganz deutlich, dass du auch noch aus der geistigen Welt, aus der spirituellen Welt weiter wirkst und dass dein Lebenswerk ein Unendliches ist. Dafür sind wir, bin ich, unendlich dankbar. Ich bin ich, unendlich dankbar. Ich bin ich, unendlich dankbar. Ich bin ich, unendlich dankbar. Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Rest in Peace Tschüss